Prinzessin Wachtelei mit dem goldenen Herzen. Ein Märchen von Albert Wendt. Es war eine Jungfrau, rund und fein. Die hatte Pünktchen und Tupfen im Gesicht und am Kleid. Und darum hieß sie Wachtelei. Und weil ihr Papa ein König war, hieß sie Prinzessin Wachtelei. Prinzessin Wachtelei war weithin berühmt, denn sie hatte ein goldenes Herz. Und das war nicht nur so dahingesagt. Ihr Herz war echt. Es war geschmiedet aus echtem Gold, von 7 Schmieden nach genauem Plan. Es rollte auf 4 Rädern, wie ein kleiner Wagen. Es hatte eine Deichsel mit Griff. Es hatte ein Fenster, um nachzusehen, was darin war. Und es hatte eine Tür zum Auf- und Zumachen. Und in dieses Herz legte die Prinzessin alles hinein, was sie sehr lieb hatte. Das Türchen zum Herzen aber hielt sie fest verschlossen. Denn sie wusste genau, dass man sein Herz nicht überall öffnen darf. Man darf es nicht öffnen, wenn es zu laut ist. Man darf es nicht öffnen, wenn alles husch, husch schnell gehen muss. Und man darf es nicht öffnen, wenn ein König in der Nähe ist. So ein König, der muss nämlich immer regieren, überall nach dem Rechten sehen, sich in alles einmischen. Und auch in den Herzen will er herumregieren. Darum ging Prinzessin Wachtelei jeden Tag hinaus auf eine Wiese. Ja, hier ist es schön. Hier ist eine Wiese und eine Wiese macht keinen Krach. Sie macht Hundeblumen und Schmetterlinge, Maulwurfshügel und Verstecke für die Vogeleier. Doch was sie auch macht, sie macht es ganz langsam und sie macht es leise. Hier ist ein Fluss, der macht auch keinen Krach. Er gluckst nur manchmal und murmelt vor sich hin. Ja. Ja, hier ist es gut, hier kann ich es wagen. Hier kann ich mein Herz öffnen. Froschkönig der Nacht. Wer bist denn du? Wer ich bin, das ist gleich zu erraten. Bin ich eckig? Nein. Bin ich dreckig? Nein. Bin ich rund und fein? Ja. Hab ich Pünktchen und Tupfer im Gesicht und am Kleid? Ja. Seh ich aus wie ein Wachtelei, darum heiß ich Wachtelei. Yeah. Und weil mein Vater ein König ist, heiß ich nämlich Prinzessin Wachtelei. Und ich habe ein goldenes Herz. Aus echtem Gold. Geschmiedet von 7 Schmieden nach genauem Plan. Es rollt auf 4 Rädern mit Reifen aus Gummi, damit es nicht holpert und stolpert. Es hat eine Deichsel mit Griff zum Festhalten und Mitnehmen. Es ist gut gefedert, damit es beim Rennen nicht gar zu hoch hüpft. Es hat ein Fenster zum Nachsehen, was alles drin ist. Und es hat eine Tür zum Auf- und Zumachen. Kurz, ein Herz geschmiedet aus Gold, das auf Rädern rollt, mit einem Türchen dran, das man aufmachen kann. Aber ein Herz darf man nicht überall aufmachen. Man darf es nicht öffnen, wenn es zu laut ist.
Man darf es nicht öffnen, wenn es husch, husch schnell gehen muss. Und man darf es nicht öffnen, wenn ein König dabei ist. So ein König, der muss regieren. Überall nach dem Rechten sehen. Ja, das muss im Land er, sonst geht alles durcheinander. Ja, das muss im Land er, sonst geht alles durcheinander. Er muss sich in alles einmischen. Und kaum hat man sein Herz geöffnet, schon will er im Herzen herumregieren. Und man darf sein Herz nicht öffnen, wenn ein frecher Kerl in der Nähe ist. So einer wie der Trommler im Schloss. Der Trommler, der Schuft, der hat es gewagt. Der hat doch tatsächlich mein Herz, mein goldenes Herz, ganz frech berührt. Er kam immer näher und jeden Tag näher. Und eines Tages, da sprach er mich an. Schön Wachtelei mit Pünktchen und Tupfen. Ich will dir trommeln, du sollst mir hupfen. Und dabei hat er mein Herz berührt. Und ich hab geschrien, ich habe nach meinem Papa geschrien. Papa, König, der Trommler wird frech. Er will mir trommeln und ich soll ihm hupfen. Wirf ihn in den Kerker und seine Trommel hinterher. Doch mein Papa, der König, der hat nur gemurrt. Na ja, der Kerker ist so ein Ort. Na ja, ich werd mal ein Wort unter Männern mit ihm reden. Und er wollte ihn nicht einsperren. Und da hab ich den König um meinen Finger gewickelt. Mir der König ein Bild und der Trommler wurde verjagt und verbannt über den Fluss ans andere Ufer. Dort trommelt er nun und ruft nach mir. Hört ihr? Er kann mit der Trommel alles sagen, aber ich sage euch nicht, was er sagt. Vergiss meine Pünktchen, vergiss meine Tupfen. Niemals werd ich schimpft mich. Selber. Alles selber, du. Selber, du. Dumme Spinatwachtel. Mit einer Müllschachtel. So. Das hat ihm die Sprache und die Trommel verschlagen. Jetzt ist es still. Jetzt ist es gut. Die Wiese flüstert. Und der Fluss murmelt. Und ich öffne mein Herz, das geschmiedet aus Gold auf Rädern rollt, mit einem Türchen dran, das man aufmachen kann. Hier ist das Bild vom König. Ich habe es lieb. Es nimmt auch nicht viel Platz weg. Hier habe ich aber ein viel größeres Bild. Das habe ich noch lieber. Das ist eine sehr schöne Eule. Sie soll für immer in meinem Herzen sein. Und das hier sind gute Stöcke. 100 Stöcke. Und einer glitzert sogar. Der König sagt Zepter zum Stock und fuchtet ihn wild herum. Wer ein goldenes Herz hat, der braucht auch Stöcke zum Kämpfen und zum Bauen und um sie in den Fluss zu werfen. Das hier ist ein gutes Zelt. Es hat viele Löcher und riecht wie ein Sommerhaus.
Der König denkt, es wäre sein Hemd für die Nacht. Das ist eine Bommel. Die größte und weichste Bommel der Welt. Die bommelte oben auf meinem Papa auf seiner Sonntagsmütze aus Blech. Und das hier ist ein sehr scharfer Hundezahn. Hat nicht jeder. Ein Schalter. Knick an, knick aus, knick an, knick aus. Und als letztes vom tiefsten Grunde meines Herzens. Moment, ich schütte es aus. Ein wunderbares Knie. Ich habe es im Bad gefunden und vom Wasserrohr geschraubt. Damit kann ich um die Ecke sehen. Ich kann damit trompeten. Und ich kann es blank reiben. So. Jetzt wird mit all dem gespielt. Spiele, Spiele, Spiele. Und jetzt wird alles wieder eingepackt. 1, 2, 3. Prinzessin Wachtelei hat in ihrem Herzen einen großen Schatz. Eine Eule, ein Knie, eine Bommel, ein Bild und einen scharfen Hundezahn. Ein löchriges Zelt, ein Schalter, Knickknack und 100 gute Stöcke. 1, 2, 3. Prinzessin Wachtelei hat in ihrem Herzen einen großen Schatz. Ich höre was Schlimmes. Es wimmert, es schluchzt. Es weint hier wer? Die Wiese knistert und wispert und flüstert, aber sie weint nicht. Der Fluss murmelt und gluckst und sehnt sich, aber er weint nicht. Hey, frecher Trommler, weinst etwa du? Nein, nicht selber, alles selber. Selber, du fleckiges Huhn mit einer Rumpelkarre. Hey, König, weinst du? Nein, dem König geht's gut. Der König schreit. Wo ist meine Bommel? Wo ist mein Stock? Wo ist mein Hemd? Und wo ist mein Knie? Wer? Was? Wie? Also weint hier etwas, das ich nicht kenne. Also ist es ein fremdes Weinen. Halte ich die Ohren zu, ist es weg. Jetzt ist es wieder da. Tralala. Lalala. Da ist es weg. Jetzt ist es wieder da. Geh ich fort, dann bleibt das Weinen allein zurück und hört nie mehr auf. Ich gehe nicht fort. Ich bin doch nicht eckig. Ich bin doch nicht dreckig. Ich heiße doch nicht Prinzessin Schiefe Kiste. Nein, ich bin rund und fein. Ich heiße Prinzessin Wachtelei und ich habe ein goldenes Herz. Hier ist es, das große Weinen. Es kommt aus einem ganz kleinen Tier. Das strampelt und wehrt sich mit den Füßchen. Und sein Bäuchlein ist prall und glatt und warm. Es hat kleine Ohren an einem dicken Kopf und aus winzigen Äuglein rollen große Tränen. Es hat einen Stummelschwanz, der zittert vor Kälte. Und es hat ein breites, rosiges Mäulchen, da passen 7 Küsse drauf. Und das breite,
rosige Mäulchen, das weint und weint und weint. Das Weinen ist so groß, weil die Angst so groß ist, weil der Hunger so groß ist und weil das Frieren so groß ist. Wer Angst hat, braucht Schutz. Wer Hunger hat, braucht was zum Essen. Wer friert, der braucht ein Bett. Und wer ein Herz hat, das geschmiedet aus Gold, auf Rädern rollt mit einem Türchen dran, das man aufmachen kann, der hat auch Schutz und Essen und Bett für ein kleines verlassenes Tier. Eins, zwei, drei, Prinzessin Wachtelei schüttet aus dem Herzen in das kühle Gras eine Eule, ein Knie, eine Bommel, ein Bild und einen scharfen Hundezahn, ein löchriges Zelt, ein Schalter Knickknack und 100 gute Stöcke. So. Und jetzt wickle ich mein kleines Tier ins löchrige Zelt und lege es sacht in mein goldenes Herz. Eins, zwei, drei, Prinzessin Wachtelei hat in ihrem Herzen ein armes kleines Tier. Das soll dort immer wohnen, damit es keine Angst mehr hat. Nicht hungert und nicht friert, nicht hungert und nicht friert. Nein, mir kommt ins Haus kein Tier. Das wird schwer. Nein, bring es weg. Ein Tier stinkt und macht Dreck. Das wird sehr schwer. Nein, das ist zu viel. Ein Tier ist kein Zeug und auch kein Keine Bange, ich schaffe ihn. Und weiß auch schon wie. Ich werfe ihm seinen alten Plunder vor die Füße. Und da, und da. Meine Bommel, mein Stock, mein gutes Knie. Naja, vielleicht später einmal. Ist doch besser als nie. Mein Bild kommt da geflogen. Ach, Kind, ich fürchte fast, ich habe dich verzogen. Na, meinetwegen, behalt dein Tier, hast meinen Segen. Doch nimm mich mit, Kleines, wieder in dein Herz, dein Feines, und wickle mich gut ein, damit es nicht heißt, dass ein winziges Tier den König beschmutzt. Ach, wie fehlte mir mein gutes Knie. Ein Fluss, der muss fließen wie Zeit, mal schmal und schnell, mal mächtig und breit. Eine Wiese muss flüstern, Tritt ein Tritt darf sie knistern. Doch dann gibt sie nach, macht alles Gemach. Psst. Trommler, ruf mich nur leise. Fluss fließe recht sanft.
Wiese. Flüstere und knistere nicht so laut. Mein Tierchen soll schlafen. Dann wächst es und bleibt auch gesund. Ja, so ist es gut. So habe ich etwas Ruhe und kann euch alles erzählen. Also, das Tier dort, im Herzen geschmiedet aus Gold, das auf Rädern rollt, mit einem Türchen dran, das man aufmachen kann, dieses Tier ist das Schönste auf der Welt. Wer es auch ansieht, dem fehlen die Worte. Der staunt nur und sagt, ein großes, rundes Ohr. Das schöne Tier dort im goldenen Herzen ist das klügste Tier auf der Welt. Es kann sogar sprechen und sagt ein deutliches Waaah. Und das ist der Anfang von Wachtelei. Wir üben auch fleißig jeden Tag. Wa-wa-wachtelei. Wa-wa-wachtelei. Das schöne, kluge Tier dort im goldenen Herzen ist das sauberste Tier auf der Welt. Es liebt Wasser und Waschen und es riecht nach Kamille. Nur an seine Ohren, da lässt es mich nicht. Kaum nehme ich ein Stäbchen mit Watte dran, schon klappt es sie zu. Ganz fest. Doch ich bin schlau und sage Wunderbares. Ich sage Möhrchen, Rosenkohl, Kraut und Rüben. Da sperrt es die Ohren weit auf und ich kann gut rein. Das schöne, kluge, saubere Tier dort im goldenen Herzen war auch einmal sehr schwer krank. Es war am Rücken verletzt, doch nicht in echt. Ich habe ihm mit Farbe eine blutige Wunde gemalt und dann konnte ich salben, pudern und tupfen und einen dicken Verband anlegen. Ich konnte trösten und singen. Heile, heile, Segen, morgen gibt es Regen. Morgen tut dir nichts mehr weh, ich bin eine Doktorfee. Es liegt auf dem Rücken. Es lächelt im Schlaf, es träumt vom Fressen, jetzt wacht es langsam auf, jetzt gähnt es so, jetzt pupst es so, das riecht gut. Jetzt bettelt's nach Futter, jetzt muss ich schnell weg und viel Futter anschaffen, sonst wird es wütend. Möhrchen und der Rosenkohl. Wo ist mein Kraut geblieben und meine guten Rüben? Der muss sich dehnen zum Meer. Und manchmal muss der Fluss sich sehnen so sehr. Eine Wiese muss schweigen,
das Gras etwas neigen, besucht sie ein Wind. An Märchentagen darf sie was sagen zu einem herzallerliebsten Kind. Prinzessin Wachtelei mit einem Herzen, das geschmiedet aus Gold auf Rädern rollt, mit einem Türchen dran, das man aufmachen kann. Und dort im Herzen, da wohnt mein Tier und wächst und wächst und ist schon lang nicht mehr froh. Es kann nicht mehr stehen, kann sich nicht drehen, kann nur noch fressen und mich traurig ansehen. Und manchmal, da weint es heimlich in der Nacht. So. Der König knurrt leise. Na ja, solche Herzenssachen, die sind oft ziemlich schwer. Da kann man nichts machen. Keiner versteht mich. Jeder sagt nur, es muss nun mal sein. Entlass dein Tier aus dem Herzen. Keiner versteht, dass ich es nicht kann. Nicht kann. Nicht kann. Ich kann mich nicht trennen von meinem Tier. Alle sind gegen mich. Alle reden auf mich ein. Hier ist es anders. Hier werde ich verstanden. Hier ist es still. Hier ist es gut. Nichts ist hier gut. Nichts ist hier nett. Gleich werde ich wild und springe aus dem Bett. Will nicht mehr murmeln, durch Wiesen fließen, will toben und schäumen und über die Ufer schießen. Gleich steh ich auf und mit mächtigem Knall stürz ich vom Himmel als ein Wasserfall. Warte, lieber Fluss, was fehlt dir? Was regt dich so auf? Gewiss kann ich helfen, ich hab doch ein Herz. Und wenn es auch schwer ist, so ist es doch immer noch aus purem Gold. Da hinten flog ich die Berge, da vorn flog ich das Meer. Doch keiner konnte mir helfen und ich sehne mich doch so sehr. Die Sehnsucht zieht mich lang, die Sehnsucht zieht mich krumm. Und ich kann sie nicht stillen, steh ich auf und fall um. Nichts hab ich so gesucht, nichts hab ich so begehrt. Ich wünsche mir ein Pferd. Ich will auch alles machen, es immer schön bewegen und auf dem Grunde weiden und am Abend pflegen. Ein Pferd, ach Fluss, du bist doch alt und groß und schwärmst wie ein kleines Mädchen von einem Pferd, von so einem schlanken Wind auf langen Beinen, der durch die Gegend jagt mit Wehrschwanz. Kein Schlaf.
schlanker Wind, das ist verkehrt. Ein dicker Klops auf Stampferbein, so sei mein Pferd. Breit sei der Kopf, noch breiter das Maul, mit einem Stummel als Schwanz, so schön sei mein Gaul. Kein Pferd zum Reiten, kein Pferd für Mägdelein, ein Pferd für den Fluss, ein Flusspferd soll es sein. Sehe ich nun in mein Herz, sehe ich einen dicken Klops auf Stampferbein. Der Kopf ist breit und noch breiter das Maul. Und der Schwanz ist ein Stummel. Ich sehe ein Pferd für den Fluss. Ein Flusspferd ist mein Tier. Und sage ich Fluss, dann leuchten die Augen. Und sage ich Weiden am Grund, dann zittert es vor Freude. Jetzt sehe ich klar und weiß auch, was ich tue und tut es auch weh. Doch ich bin nicht eckig, ich bin auch nicht dreckig. Ich heiße doch nicht Prinzessin Harte Kante. Ich bin rund und fein und heiße Prinzessin Wachtelei. Und ich hab ein goldenes Herz. Leb wohl, mein Tier, tauch in den Fluss und weide am Grund. Und jeden Tag komm ich her und ruf nach dir. Euch die Ohren voll. Bin Prinzessin Wachtelei mit dem leeren Herzen, das geschmiedet ist aus Gold und auf Rädern rollt. Mit nem Türchen dran, das keiner mehr schlafen. Ich werde nie mehr lachen. Ich heule nur noch. Ja. Ruhe, König. Heut schrei nur ich. Und behalt deine Bommel, deinen Stock und dein albernes Knie. Behalt die Geschenke, die verhungerten Puppen, Schickschack-Teuersachen, die Nobelpuppe, Tralalas. Ich bin doch kein Kind mehr, ich weiß jetzt Bescheid. Mein Herz bleibt verschlossen und nie wieder lass ich dort etwas rein. Jetzt habe ich nichts mehr zu sagen. Jetzt wird nur noch geheult. Einen Moment noch, dann werdet ihr staunen, wie gut ich weinen kann. Weinen ist ganz leicht. Sich nur etwas umsehen, sich nur ganz allein fühlen. Nur auf die Stille lauschen, die nun für immer und ewig in meinem Herzen wohnt. Die Stille im Herzen klingt gut. Sie macht zärtlich.
Bonbon. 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 Oh, die Stille trommelt ganz leise. Taram, taram, taram. Mir wird so wohl. Wie kann das sein? Taram, taram, taram. Und mir wird immer wohler. Das verstehe ich nicht. Ich konnte ihn doch nicht leiden. Und das Wasser war viel zu tief. Ich hab doch mein Herz fest verschlossen. Taram, taram, taram. Wie kommt nur der Trommler in mein goldenes Herz? Taram, taram, taram. Jetzt hab ich im Herzen einen frechen Kerl. Taram, taram, taram. Und mir ist dabei so aufgeregt und gut zumute. Taram, taram. Hey, Wiese. Da gibt's was zu knistern, zu wispern und zu flüstern. Hey, Fluss, weidet mein Tier auf deinem Grund? Ach, ihr seid froh. Das kann ich verstehen. Hey, König, jetzt darfst du wieder brüllen. Doch mein Trommler, den brüllst du mir nicht aus dem Herzen. Ich bin schön Wachtelei mit Pünktchen und Tupfen. Er wird mir trommeln und ich werd ihm hupfen. Danach piep ich ihm die Ohren sauber. Dann werd ich ihn verletzen, nicht richtig, nur mit Farbe. Und dann mach ich ihn wieder gesund. Eins, zwei, drei, Prinzessin Wachtelei hat in ihrem Herzen einen echten Schatz. Der soll dort immer wohnen und hat noch recht viel Platz. Ah, es war eine Jungfrau rund und fein. Die hatte Pünktchen und Tupfen im Gesicht und am Kleid. Und darum hieß sie Wachtelei. Prinzessin Wachtelei mit dem goldenen Herzen. Ein Märchen von Albert Wendt. Prinzessin Wachtelei, Katrin Angerer. Ein König, Jürgen Holz. Ein Fluss, Udo Groschwald. Eine Wiese, Conny Wolter. Musik, Trommler und der Frosch, Lars Rudolf. Schnitt, Hans-Peter Runert. Ton, Holger König. Regieassistenz, Corinna Waldbauer. Regie und der andere Frosch, Wolfgang Grünfleisch. Produktion Mitteldeutscher Rundfunk 2005.